Yeah, because that's why even we don't take bread only. We should have bread along with butter or some sauce or jam which can be licked, and which can be eaten. Ein Beispiel dafür ist, wir essen ja zum Beispiel normalerweise, wenn wir Brot essen, Brot nicht ohne einen Aufstrich, weil es sehr trocken ist. Es ist fest, aber wir können es ja gar nicht schlucken, ohne dass wir es mit etwas, was eher flüssig ist, wie zum Beispiel Butter oder halbflüssig oder einen Aufstrich kombinieren, um es zu einem wirklich zu schluckenden Nahrungsmittel nach dem Kauen umzuwandeln. And along with that, we have soup, which is liquid, or some fruit juice, which is liquid. So we have semi-solid, solid, and liquid forms all together. That makes wholesome meal. Und Yeah. So one pot cooking concept doesn't come under wholesome meal. Und nicht nur das, wir kombinieren ja dann meistens auch ein Brot vielleicht noch mit einer Suppe oder mit einem Getränk, sodass wir hier also wirklich unterschiedliche Konsistenzen, unterschiedliche feste und flüssige Konsistenzen vorfinden oder nutzen, um es wirklich zu einer ganzheitlichen Mahlzeit zu machen. Okay, so now we have considered 6 tastes. Then diet should be of 6 tastes and it should be of 4 forms. But then what should be the component? Charak has given 11 categories of the food. So it should have, according to condition, palatability, likes, dislikes, according to country, according to season, it should have various variables, various recipes which should be prepared from all of these groups, like from pulses, from corns like rice and bristles, then it should have a meat. It is a very wrong concept that Charak and Ayurveda has not prescribed non-vegetarian diet. No, Ayurveda Charak has very well prescribed Mamsavarga, that is a non-vegetarian group, vegetables, fruit, then all green leafy vegetables like coriander, which are used to season, like menthar, vansis, or tulsi, basil and coriander, all those green leafy vegetables which we use for garnishing the food, seasoning the food. Then wines in a proper dose, milk, milk products, products of a sugar cane like sugar jaggery, and various food preparations and accessories to the food articles. So, wholesome meal is prepared out of all of these categories. Wir haben jetzt also 2 Aspekte schon betont, die wichtig sind, die 6 Geschmacksrichtungen und die 4 Formen, materiellen Formen der Nahrung, flüssige und feste Formen. Und wir sehen dann hier in der Mitte die erwähnten 11 Kategorien der Nahrungsmittel, in die Nahrungsmittel in der Charaka Samhita eingeteilt werden. Wir gehen sie mal kurz durch. Da haben wir also die Getreide, die Hülsenfrüchte, Fleisch, Mamsa, Fleisch. Es ist ein falsches Konzept zu denken, dass nicht vegetarische Nahrung im Ayurveda nicht beschrieben wird. Es gibt eine eigene Gruppe von Fleischsorten, die ausführlich beschrieben ist. Bei Charaka, auch in anderen Texten. Dann Gemüse, Früchte, Salate, das bezieht sich mehr auf Blattgemüse, zum Beispiel frische Korianderblätter oder was benutzen wir hier noch, Basilikum, so etwas halt wirklich in Blattform, also keine Gewürze in dem Sinne, die getrocknet sind, sondern noch Blattform. Weine in einer vernünftigen Dosis, Milch und Milchprodukte, dann Zuckerprodukte aus Zuckerrohr bzw. Süßstoffe, Jaggery zum Beispiel, diese Form von Zuckerrohr oder andere. Dann bestimmte Zubereitungen von Nahrungsmitteln, wo also durch einen Zubereitungsprozess ein Nahrungsmittel schon etwas umgewandelt ist in eine andere Form und bestimmte Beigaben zu Nahrungsmitteln. Yeah, so one I would like to highlight this group, meat, mansa, as it is propagated that non-vegetarian should not be taken. Why it has been propagated? That's what I want to clarify here something. That Chinese medicine was propagated across the globe along with acupuncture. Similarly, Ayurveda and Yoga goes hand in hand. Yoga is a science which is for
improving your spiritual power and maintaining your mental status. Ayurveda and yoga, they are complementary, but they are different sciences. Ayurveda is for maintaining physical, mental and spiritual health. When spiritual health is to be attained, then somebody should be strictly on a sattvic diet, that is vegetarian diet. But when physical growth is to be attained, equilibrium between doshas and dhatus is to be maintained, then non-vegetarian diet is also very important. Ein paar Worte zu dieser Gruppe Fleisch, Fleischsorten oder zu nicht vegetarischer Ernährung. So wie die chinesische Medizin sich in unterschiedlichen Aspekten Hand in Hand mit der Akupunktur über den gesamten Globus verbreitet hat, so hat Ayurveda sich quasi auch Hand in Hand mit der Schwester oder dem Bruder Yoga um die Welt verbreitet. Und Yoga ist natürlich eine sehr spirituelle Wissenschaft und Ayurveda nimmt natürlich viele Elemente der Spiritualität auch mit auf und verwendet ja Yoga auch als Therapeutikum im psychischen Bereich. Aber es ist in diesem Aspekt, wir sprechen jetzt über Fleisch, wichtig zu verstehen, Yoga ist ein Werkzeug zur spirituellen Entfaltung des Geistes. Wenn ein Mensch sich spirituell entwickeln, entfalten möchte oder mental entfalten möchte, dann sollte er wirklich strikt eine sattwische Ernährung befolgen und die darf dann kein Fleisch enthalten.